Dieses Rezept macht süchtig. Nudeln in den Airfryer. Dazu kommt eine klein gemachte rote Zwiebel, ein paar bereits angebratene Hackbällchen. Diese bestehen aus 500 Gramm Hackfleisch, Salz, Pfeffer, Paprika sowie Knoblauchgewürz. Jetzt geben wir ein bisschen Schnittlauch hinzu, sowie auch unsere selbstgemachte Tomaten-Sahnesoße. Die Zutaten für die Soße könnt ihr hier gerade eingeblendet sehen. Jetzt einmal alles umrühren. Wir geben noch eine gute Schicht an Mozzarella-Raspelkäse oben drauf. Und das Ganze geht jetzt für gerade mal 8 Minuten bei 180 Grad in unseren Airfryer. Kurz abwarten, das Ganze raus und dann ist euer super leckerer Hackbällchenauflauf auch schon fertig. Wenn der Käse solche Fäden zieht, wisst ihr habt alles richtig gemacht. Rezept abspeichern und auf jeden Fall schnell kurz hier ein Follow da lassen, um keine weiteren Rezepte und Ideen mehr aus dem Airfryer zu verpassen.